Die Zeit der kleinen Autos begann in den 50er Jahren nach dem Zweiten Weltkrieg. Zu den sportlichen Oldtimern aus jener Zeit zählt der 1962 vorgestellte, heute seltene Matra D-Jet. Ein leichter, aerodynamischer Sportwagen auf Panhard-Basis. Es war der erste in Serie gebaute Sportwagen mit Mittelmotor. Die leichte Kunststoffkarosserie lieferte der Flugzeughersteller Matra. Renault-Motoren arbeitete unter der Haube der Bonnet-Modelle Missile und Le Mans. Die Rahmenkonstruktion und das Prinzip des Vorderradantriebs, wie bei den Panhard-Modellen, wurde beibehalten. Im Jahr 1962 wurde in Paris auf dem Automobilsalon der Matra Bonnet D-Jet vorgestellt. Für Bonnet ein völlig neuartiges Konzept. Die Außenhaut war nun aus Kunststoff und wurde in einer Tochterfirma von Matra hergestellt. Die Seitenlinie des D-Jet erinnert an die Alpine-Fahrzeuge von Renault und dem Jaguar E-Type. Ein schlankes Heck und eine langgezogene Front bilden eine harmonische Einheit. Die Frontlampen sind mit Glas verkleidet. Ein Zentralrohrrahmen mit der Konstruktion aus Vierkantrohren dient als Basis. In der Mitte des kleinen Sportwagens sitzt der kraftvolle Motor, ein sogenannter Mittelmotor. Bei dem hier gezeigten Modell 5S handelt es sich um einen leistungsstarken Renault 8 Gordini Vierzylinder-Reihenmotor mit 94 SAE PS. So erreicht der 5S eine Spitzengeschwindigkeit von ca. 190 km pro Stunde. Der Motor ist durch eine Heckklappe zugänglich und sitzt hinter den Sitzen der Fahrgastzelle. Als der hier gezeigte Matra Jet gebaut wurde, war René Bonnet nicht mehr federführend. Denn obwohl der D-Jet auf der Rennpiste zum Beispiel am Nürburgring 1962 erfolgreich war, verkaufte sich das reguläre Straßenmodell nur sehr zaghaft. Der Matra D-Jet 5 und 5S ist etwas größer als sein Vorgänger und bringt 4,22 Meter und 660 Kilogramm auf die Straße. Während der gesamten Produktionszeit aller D-Jet-Modelle wurden ungefähr 1500 Fahrzeuge gebaut. Dies macht den Matra D-Jet zu einem der rarsten sportlichen Oldtimer der Welt. Der Nachfolger des Matra D-Jet war der Matra 530 LX.